Große General. Die Terroristen haben das Tagungszentrum besetzt. Sie müssen das Gebäude und die umliegenden Parkplätze zerstören, um diesem Treiben ein Ende zu setzen. Die Brücke, sie ist weg! General, das ist der traurige Rest unserer Armee. Wir brauchen eine Kommandozentrale und eine Radaranlage. Was ist das, der Rest? Ja, sag einmal. Ja, fast gar nix. Das heißt, wir bauen uns eine Basis. Und unten sind die Ressourcen. Baracken. Ach so. Erstmal ein Reaktor. Genau auf die Straße, weg das. Wir errichten unsere Basis auf freiem Feld. Wir haben große Und er baut mehr Baracken. Am besten da, ja. Schön hier. Panzerjäger hier. Panzerjäger. Und dann Panzer hab ich. Right here. Den setzen wir gleich mal auf die Eins. Weg das. Für die Ehre Chinas. Nein, eher da hinten nicht. Stillgestanden. Geh mal weg da. Verteidiger des Friedens. Wo geht's zur Schlacht? Da, Viererburm. Aufpassen. Ja, General. Und ich hab keine Ahnung, aus welcher Richtung der Feind kommt. Bauarbeiten beendet, Genosse General. Ich baue für China. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Ja, was ist denn das da? Schön. Ein Flipperkasten. Wir werden im Wohlstand leben. Dann bauen wir gleich mal einen Bunker, oder? Zur Verteidigung. Aber wohin? Nach oben, ha? Am besten da her. Gute Entscheidung. Chinas Raketensoldat. Meine Panzerjäger. Gleich mal antreten. Fertig. Artilleriebeschuss. Wow. Nehmen wir gleich mal. Ja, Kumpel, wie schaut's denn aus? Einen zweiten, bitteschön. Ich baue für China. Wir sind fertig, Genosse. Gatling Gun. Ja, gegen Flugzeuge. Aber Flugzeuge haben die Terroristen nicht, gell? Panzerjäger hier. Einen da. Aufpassen, Buben. Wir haben große Pläne. Und dann bauen wir noch eine Panzerfabrik, oder? Oder Waffenfabrik, besser gesagt. Tut mir leid, da kann ich nicht bauen. Da her. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Und ich leist mir Minen, oder? Das geht schon. Ja, was ist denn da alles? Ressourcen. Da unten genauso. Alter, schick die. Ich brauch Panzer. Nicht, dass die kommen. China war sehr großzügig. Kann mir der Typ noch was bauen, ha? Bauarbeiten beendet, Genosse General. Also, warte mal. Lasst uns bauen. Ein Kommandocenter sollte man noch bauen, gell? Dann krieg ich ein Radar. Da kommt ein Zug. Runter von den Schienen! Upgrade verfügbar. Wir sind einsatzbereit. Ja, was ist denn das da? Verstärkung. Praktisch. Die Volksarmee. Da hab ich mir schon wieder Geld gespart. Wird gemacht. Ja, General. Und die setzen wir alle Verteidiger des Friedens. auf die zwei Sektors. Meine Infanterie. Geh mal her da. Ich baue für China. Tu mir das einsammeln. Weg das. Oh, ein bisschen was. Und jetzt bauen wir zwei Panzer, oder? Oder drei. Drei Stück. Weg das. Schwarzes Napalm. Hey, warte mal. Jetzt kann ich mir schon das Ding kaufen. Genosse General, die Toxintraktoren der GBA sind für unsere Infanterieeinheiten tödlich. Vernichten Sie diese neue Bedrohung mit Ihren Panzern. Ja gut, die kennen wir schon, gell? Diese Traktoren mit dem Giftmüll. Lasst uns bauen. Kommandocenter. Oh Gott, wo bauen die sich? Da ja. Das wird mal ein hübsches Gebäude. Aber China war sehr großzügig. Ich sollte mir vielleicht da hinten einen Bunker bauen. Nicht, dass die von hinten kommen. Schön hier. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Ja, was is denn das da? Da kommen schon. Seht das? Wir durchbrechen ihre Die Schweine, die. Wir haben ein Gebäude verloren. Was haben wir? Einheit verloren. Ja, was is denn das da? Wer schießt denn da? Unsere Basis steht unter Beschuss. Hey, warte mal. Right here. Was is denn da hinten los? Wer schießt da? Ja, was is denn das da für einer? Verderben allen Feinden! Ein Selbstmordattentäter? Ich seh die. Befehle werden ausgeführt. Konstruktion abgeschlossen. Ich baue. Moment, Kumpel. Für China. Diese Terroristen ruinieren mir das Geschäft. Kommen Sie an Bord. Ich bringe Sie rüber zum Tagungszentrum. Vielleicht können Sie diese Bastarde überraschen. Drücken Sie die Transporttaste, wenn Sie bereit sind. Ihr nehmt die Fähre? Was ist das? Eine Fähre. Wo fahrt man denn die hin? Da mit, oder wie? Ja, da komm ich so auch mit, seht das? Warum soll ich mit der Fähre fahren? Jetzt bauen wir auf jeden Fall meinen Bunker. Den baue ich da vorne. Gute Entscheidung. Hey, sag einmal, mein Radar, das hab ich noch nicht. Chinesische Reich. Ich baue für China. Okay, er baut mir einen Reaktor, einen zweiten. Ein sehr guter Plan, Genosse. Nicht, dass mir der Strom ausgeht. Ich bin die Artillerie. Der da eine. Und ein paar Minen. Upgrade verfügbar. Und jetzt hab ich mein Radar, seht das? Jetzt hab ich einen Überblick. Ah, da schau her. Ressourcen. Gibt's ohne Ende. Und ein Krankenhaus. Das Gebäude ist fertig. Vielleicht sollt ich da mal aufschauen, ha? Bei Gelegenheit. Ja, pass mal auf, jetzt baue ich mal. Jetzt baue ich mal vielleicht noch. Wir werden im Wohlstand leben. 975. So was, oder? Ungefähr, da her. Zur Abwehr. Das wird mal ein hübsches Gebäude. Seht das? Die Schweine, die. Alter, schick die. Nicht, dass die kommen. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Schau, dieser. Zwei mehrer, ha? Wir durchbrechen ihre Panzerung. Panzerjäger hier. Da eine. Wir durchbrechen ihre Raketenwerfer. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Und die zwei? Ich mach Gehen da rein. große Ziele. Suchen wir die Panzer. Zumindest steht schon mal unsere Abwehr, gell? Nie verkehrt. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Befördert. Ah, da schau her. Wieso immer dieser radioaktive Luftangriff? Der hilft mir gar nichts. Einen Flugplatz kann ich noch nicht bauen. Scheiße. Na gut. Faustmaus einsatzbereit. Okay, bauen wir noch. Drei Flammenpanzer. Und vielleicht zwei von denen, ja? Jetzt dät ich nämlich sagen, wir greifen an. Richtung Dom. Wo geht's zur Schlacht? Okay, Buam, antreten. Da vire. Ja, General. Ja. China wird angegriffen. Was sagt er? Jetzt fahrt der Trottel davon spazieren, schön. Trottel gleich. Ja gut, ich befürchte, Einheit verloren. das Ding steht nicht lang. Rohre poliert und geschmiert. Gib mir, Kumpel. Verteidigen. Okay, los geht's. Ich hab jede Menge Munition. General, unsere Basis wird angegriffen. Was sagt der? Nix wird angegriffen. Weiter nach China. Für die Ehre Chinas. Jetzt müssen wir was tun, gell? So, Mann, die überrennen uns. Was sagt er? Wow, war knapp die Sache. Ah, ich seh schon. Wir müssen da hinten die Abwehr verstärken. Die Mann, die halten nicht lang. Okay, wieder mal steht unsere Abwehr. In der nächsten Folge zeigen wir den Terroristen, wo der Hammer hängt. Servus.